rutscht extrem in die bayerische. Warum geht jetzt so? Servus Freunde und herzlich willkommen zu einer weiteren knallharten, knackfrischen Ausgabe von Bayerisch für Anfänger. Ja, gestern Nacht hat der Winter auch die Oberpfalz erreicht. Mir haben Schnee, ich kannt kotzen, ich komm abends von der Arbeit heim und es ist stockfinster. Aber was soll's, wenn's finster ist, schalt ma Lampen an, kann ma Video machen. Ich hab hier für euch ein bisschen was vorbereitet. Das ist ein Haufen Gnaschzeug. Und wie ihr vielleicht im Titel schon lesen kennt, geht's heut um ebbes Süßes. Um Süßigkeiten, um Gnaschzeug, wie gesagt. Ach, und übrigens, keiner der gezeigten Marken zahlt mir irgendwie irgendwas, dass ich den Krampf irgendwie da in der Kamera halt. Das ist jetzt wahllos irgendwie eingekauft und muss ma jetzt immer dazu sagen. Kommen wir als Erstes zum Klassiker unter den Naschutensilien, der Schokolade. Schokolade nennt sich in Bayern Tschoklad. Geschrieben mit TSCH, Tschoklad. Das ist a Tschoklad und das ist a gouder Tschoklad. Das ist mein Lieblingstschoklad. Mal direkt einmal schauen, ob der noch gut ist. So, als Nächstes haben wir einen Pott Gummibärler. Gummibärler sind Gummibärchen und die sind auch relativ gut. Ja, Gummibärler, was gibt's da mehr dazu zu sagen? Dann haben wir natürlich Bonbons, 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 ist wurscht. Das sind Zuckerler. Zuckerler wird abgeleitet von Zucker, also Zucker, Zuckerler, das ist so Verniedlichungs-Zuckerler, Zuckerler halt, das sind Zuckerler. Snackmäßig auch sehr beliebt sind Nüsse. Zu den Nüsse sagt man bei uns Nissler, das ist wieder bei so einer Verniedlichung eigentlich. Nissler, das sind halt Nüsse, Nissler, Nissler, Nüsse, Nüsse, Nissler. So, dann haben wir noch was Süßes und zwar Konfitüre. Konfitüre, manchmal auch im Rest von Deutschland Marmelade genannt. Zur Konfitüre sagt man bei uns Marmelad. Diese Marmelad. Dann haben wir noch was, da bin ich natürlich auch ein Riesenfan davon, und zwar Kekse. Kekse werden jetzt bei uns oftmals auch Kekse genannt, aber so mancher sagt dazu auch Plätzl. Plätzl ist das bayerische Wort für Plätzchen. Einfach statt den chen L. Das ist wie bei allen anderen auch die Verniedlichungsform Plätzl, Zuckertl, Gummibärtl, Nissl, Mehrzahl Nissler, also Plätzler. Gut. Zu guter Letzt haben wir noch was wahnsinnig Sinnvolles, und zwar Chips. Chips werden in Bayern einfach Chips genannt. Klasse. Wir haben das recherchiert. Jo, das war's mit den bayerischen Süßigkeiten. Ich hab jetzt wahnsinnig Hunger und ich glaub, ich friss mir jetzt so dermaßen voll, das könnt ihr euch überhaupt nicht vorstellen. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Ich hab auch schon ein paar Projekte am Laufen. Wir werden zum Beispiel für die Susi ein Schneeschild bauen, weil wenn es heißt, in Bayern schneit's, dann heißt es nicht Schnee, sondern heißt es Schnee. You know? Wir sehen uns beim nächsten Mal. Wie gesagt, ihr könnt einen Kommentar, ein Like, ein Abo oder was ihr auch immer wollt da lassen. Ciao, Servus und seid freundlich.